gar kein... Man sieht den Dreck unter deinen Fingernägeln. Kein Spaß. Das Handschuhe an sehe ich gerade, das ist jetzt peinlich. Du weißt, dass die Leute heute sich nicht mehr als 3 Sekunden am Stück etwas aus derselben Perspektive in derselben Nähe angucken können, oder? Ja, stimmt. Letztens habe ich mit Emily einen Film... Na, die kriegen dann Schecks. Also wirklich jetzt. So heißen die. Auf die musst du dann aufpassen. wo ist denn das Messer eigentlich? Hier. Steckt da drin. Du musst barfuß rumlaufen, das verbindet mit der Natur. Mhm. Ja. Anrufen, da haben wir telefoniert. Ja, da passt schon. Ja. Ja. Ich hab ein bisschen bei Sittler rumgestresst wegen meiner Theorieprüfung und ich hab sie noch im März. Ich rufe mal mit meiner Chefin, ich frag sie mal an. Ja. Ja, tu das. Mariby, das war viel zu wenig in der Nahaufnahme. Das war davor direkt die ganze Zeit in der Nahaufnahme. Keine 10 Euro. Auf dem anderen? 2,6 vielleicht? Was? 2000? 2,6 oder so. Ich kann gleich nachschauen. Nein. Wie ist es? Okay. Alle aber halt. Ja, ebenfalls. Na, Danke. servus. Hol schnell den Deckel. Das ist bedeckt. Die Mama dann auch noch. Wo hast du die Holzbretter her? Nicht kochen, ne? Nur die Kartoffeln. Oh, das waren... Hast du, oder? Nee. Ich habe ihn irgendwo gesehen. Sieht man perfekt. Ich glaube, die Zucchini müssten nur braten. Die müssen, ja, soll ich trotzdem mit, oder? Ja. Das muss sein. Oh, scheiße. Du noch das nächste Mal von der anderen Seite. Okay. Ich würde sagen, wir brauchen für die Zukunft noch einen zweiten Deckel. Ja. Aus den Winterdepressionen raus. So, jetzt. Lecker, oder? Ja. Genau, ich meine, so genau muss man das dann, glaube ich, gar nicht mehr zeigen, sondern nur da. Oder? Ja. Scheiße. Seite schwimmen und zurück. Nee, ist kalt. Und ich habe es geschafft, das nicht anbrennen zu lassen. Das ist wirklich ein Rekord. Nee, und Emily nicht geschafft. Sehr. Die Erdnüsse sind cool. Mhm.